Hallo ihr liebe Leute, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play South Park, die rektakuläre Zerreißprobe auf Pelzig. Sie schalten diese Tourbahn wieder ein, oder? Ja, aber an das Ding da hinten drauf komme ich anscheinend nicht. Nee, ach so, leider nicht. Na gut, dann muss ich wohl oder übel, ach Gott. Ich will nach Hause. Der Clyde, wie er einfach ständig nur greint, ach bei der Pirate-Episode, wo er einfach nur heult, es ist scheiße hier. Von hier kam ich doch, oder? Ja. Ich glaube schon, oder? Dad, falls du das hier liest, ich liebe dich. Ich sag Mom hi von dir. Stimmt, die ist ja schon gestorben, die Mutter vom Clyde. Weil er beim Klo die Brille nicht runter gemacht hat. Ja, genau, stimmt, da muss ich das Sandblaster benutzen. Ja, gleich schon wieder heult. Oder kam ich von hier? Ja, okay. Ich kam von hier, genau. Der Anna pinst schon wieder wie ein Bläder. Dann muss ich dort hier und da brauche ich das Dan. Bringen wir es hinter uns. Toolshed hat, was du brauchst. Ja, genau, das brauche ich. Igitt. Und. Ja! Wow, dieses ständige. Das ist so eklig. Okay, da brauche ich dann Nukleus-Anzug und Nukleus-Maske. Gucken wir uns auch mal an. Kostüme. Wie sieht es dann aus, die Nukleus-Maske Koloss-Gesicht? Da ist er. Die Nukleus-Maske. Okay, das sieht schon ein bisschen Ku Klux Klan-mäßig aus. Und was haben wir dann noch? Hier. Den Nukleus-Anzug. Nee, das lassen wir erstmal sein. Ich finde, das passt irgendwie, was ich habe. Es sieht zwar ein bisschen noch mexikanischer Ringer meets PC-Geek aus, aber lassen wir mal gut sein. Da können wir erstmal der Professor Chaos noch rufen. Das ist das Allerwiderlichste. Ja, Igitt. Na, ja, schon guck dabei. Oh Gott. Okay. Das haben wir gebraucht, damit ich jetzt hier die Furzkur anwenden kann. Okay. Na dann los. Dann mal los! Genau das. Wow, wow. Ja. Wow, jetzt stinkt mein ganzes Outfit. Dankeschön. Ja, bitteschön. Hier immer nix mehr. Nee. Da unten ist er aber wieder. Kann ich nochmal Furzkur machen. Anmalmodulator-Zange und Wendy schreibt, Jungs sind ziemlich niedlich, wenn sie weinen. Was? Sorry, not sorry. Wendy, das ist echt ziemlich krank. Und Stan, wer ist diese Wendy, von der du redest? Toolchat. Alter, wir verwenden hier eigentlich immer unsere echten Namen, okay? Plutoniumstäbe, verschmorte Gummihandschuhe. Was anderes kann ich hier aber auch nicht machen. Dann muss das wohl sein. Startbereit! Okay, geschafft! Abflug! Das ist einfach nur ein riesengroßes Anna. Jakobosaurus Spermaprobe Kotz. Da dann noch Captain Diabetes und da haben wir sie alle verwendet. Aber erstmal einen Schluck Wasser trinken. Das ist ein Klacks für Captain Diabetes. Ah, Mann. Auf den Weg. Ich hab meine Pflicht getan. Nun muss ich gehen. Okay. 40 Sack. Viertklässler sind scheiße. Taco Supreme haben wir schon 10 im Inventar. Da haben wir 15 davor. Da habe ich mich jeweils, glaube ich, eingedeckt mit ein bisschen was. Ja, das passt. Oh, anscheinend sind die ganzen mutierten Tiere ausgebrochen. Ups. Ja. Sowas dachte ich mal schon, dass sowas kommt. Wenigstens haben die Fische keine Ärsche. Und sonst ist hier nichts mehr. Oh je. Ich bin mal gespannt, was jetzt wieder kommt.
Hier die Sechstklässler. Das sind mutierte Sechstklässler. Und sie sehen hungrig aus. Lasst euch nicht fressen. Alter. Geigerzähler Mephisto Technikhandbuch. Und Engländer zweimal und große Nüsse. Oder irgendwas machen? Ey. Na egal, komm. Machen wir das nochmal? Dann will ich wenigstens einen Kampfvorteil, wenn ich die schon nicht so ausschalten kann. Besiege die Arschmutanten. Okay. Pass auf die Gitter auf. Ich habe sie so gestaltet, dass sie abnehmbar sind, falls was von unten angreifen will. Oh oh. Okay. Dann. Da komme ich leider nicht hier. Aber so komme ich an Dentra. Da kommen wahrscheinlich welche von unten noch hoch. Ich hasse euch Viertklässler so sehr. Diabetes-Time. Genau. Ich will dich zumindest hier aus dem Bereich raushauen. Dann Kenny macht den. Sehr schön. Überhaupt keine Chance. Ich bin jetzt bei den Guten, ihr Bösen. Und so. Chaos. Gut. Ihr Viertklässler haltet euch für schlau, weil ihr in die Schule geht. Schule ist doof. So läuft das in der 6., du kleiner Pisser. Ich mach euch Penner fertig. Nimm das Okay. Viertklässler. Gut, an sich recht gute Voraussetzungen. Sag ihnen, was du drauf hast. Jetzt treffen wir sogar beide von denen. Und. Sehr schön. Jetzt bin ich sauer. Dann mal los. Scott schloss mal gerade, wo er steht. Kenny macht den noch fertig. Easy. Und Butters. Schmerz gefasst. So, dann dürfen wir den Kampf beendet haben, ohne dass irgendwas rauskrapscht. Ärsche nichts aus, oder? Ich wisch mir mit euch Viertklässlern die Ärsche ab. Und noch so mehr ärschige Katze. Ich verlasse mich auf den Knirps. Ups. Alter. Die Wände so zu isolieren, dass keine Schreie mehr nach draußen dringen können, war nicht billig. Alter, was ein kranker Bastard. So machen wir das. Och, die armen Katz. Ich mag, wie du Chaos stiftest. Captain Diabetes ist kampfbereit. Okay, dann gehst du so drauf. Oh yeah. So bitte so, als hätte das richtig wehgetan. Ah, scheiße, die haben jetzt das Feld gewechselt. Gut, dann, na, Keine Gnade. müssen wir es doch leider so machen. Ah ja, okay, die beiden sind in Sicherheit. Das ist schon mal gut. Zeit am falschen Ort. Oh, sagst du es deiner Mami? Ernsthaft, sag's nicht deiner Mami, das ist nicht cool. Schluck das Viertklässler. Wie die schon babbeln. Blöder Einarsch ist auch Blödarsch. Gut, Butters, kümmere dich um den. Chaos. Du Kackarsch. Pff, Jetzt setzt's was. dann bauen wir hier einen Turm hier. Und ich will, dass Scott in Sicherheit ist. So, das sieht doch gut aus. Das sieht in Ordnung aus. Tun, Viertklässler? So, Scott, ich mag dich raus, aber aus dem Feld. Ah, na. Und mag, dass du so drauf klopfst. Ja, ja. Du stemmst wohl den ganzen Tag Gewichte, Cap. Nee, ich bin von Natur aus breit. Kenny, du machst den hier. Ja, das ist die wirkungsvollste Attacke, finde ich. Alter, wie viel kommt da noch von der Meine noch? mächtigste Waffe, den Hammer des Chaos. Ja, damit treffe ich auch ordentlich hier. Und ja, das sieht gut aus. Der sieht sehr gut aus. Das packst du schon. Dann auf die Katz noch. Noch, das arme Tier. Och. Unser Arsch reißt ein paar Ärsche auf. Ja, das hat nichts zum Arggreifer. Captain Diabetes mischt wieder mit. Scott, machen wir Dendo. Ja, damit hättest du rechnen können. Bitte hau das nächste Mal einfach ab. Oh, die haut wieder richtig rein, die Katz. Fließen.
Gott, die sind auch geschockt. Dann bleibt nur noch das Ketzel hier übrig. Ja, Leute, das Blutgespritze ist ja cool, aber mir wird flau im Magen. Wenn ich nicht dein schlimmster Albtraum bin, will ich's werden. Dann machen wir das doch. So. Sehr schön. Endlich gewonnen. Gespaltenes Erbstücke, 100er Artefakt, DNS-Schrank, tobende Hormone und Genverschmelzer und $7,68 kriege ich noch. Nicht schlecht. Die DNS mag ich mir angucken. Bei einem Artefakt mag ich ebenfalls gucken, ob das ein kleines ist. Scheinbar nicht. Energetischer Fokus mit Tech Today mit dem Timmy drauf. Erhält Dr. Timothys Geheimnisse zur Teamführung, einschließlich Tipps zur Geistesvergewaltigung. Okay. Komm, nee. Nee, ich wollte die DNS gucken. Tobende Hormone. Nutze die übersexualisierte Wut von mutierten Sechsklässler-Hormonen und verschiedene deiner Kräften werden gestärkt, ohne dass dies zulasten deiner Gesundheit geht. Ja, ist aber ziemlich scheiße eigentlich. Wobei... die Gesundheit geht um minus 40% runter. Das wird... Ich könnte es mal ausprobieren. Solange es nur die Gesundheit ist, lassen wir es mal einfach so stehen. Ich probiere es mal aus. Weil wenn nur die Gesundheit der einzigste Malus ist, dann kann ich damit leben. Und sonst sieht das eigentlich recht ordentlich aus. Hier habe ich alles abgegrast. Huch, da liegt... Ach, das ist noch der Vater von ihm, ne? Hey, warte mal. Du bist... Schatz, ich bin's. Daddy. Erwarte organische DNA-Probe. Warum ist hier Kacke drauf? Die wollen deiner Mutter und mir DNA entnehmen. Du musst mich hier rausholen. Der Computer, der wartet auf eine DNA-Probe deiner Mom. Schnell, sie ist im Nebenzimmer. Verschaff dir Moms DNA und bring sie her. Beeil dich. Oh Gott. Will ich wissen, wie ich an die DNA-Probe kommen muss? Will ich's wissen? Entschärfter Arsch, Atomsprengkopf. Da geht noch ein Schublade auf. Arschlangerei. Langenei. Was? Arschschlangenei. Alter. Dann Gesäßkauterisierer. Arsch-Elektroschneider und Grace mehrärschige Anatomie. Und sonst stellen wir hier nichts mehr, ne? Nur ihn. Und sie liegt da drüber. Ist der Teufel, was die jetzt macht? Taktisches Genie-DNA. Schauen wir uns jetzt aber auch nochmal an. Da haben wir's. Diese ausgewogene Chromosomenmischung verbessert Schadensbeschwörungs- und Heilkräfte und ist damit ideal, wenn du taktische Flexibilität benötigst. Nee. Nee. Dann reden wir doch mal mit ihr. Auf einmal waren überall Sechsklässler. Sie haben mir die Beine gebrochen, Schatz. Mami kann nicht laufen. Du musst Hilfe holen. Hör zu, Schatz. Sie wollen deinem Vater den Kopf abschneiden, um an seine DNA zu kommen. Alter. Es tut mir leid, Schatz, aber du musst die Sache zu Ende bringen. Du kommst hier nur raus, wenn du deinen Daddy tötest. Das habe ich gehört. Was ist denn bei dir schief? Kann ich nicht einmal mit meinem Kind reden, ohne von ihr angekackt zu werden? Oh, jetzt bist du wieder das Opfer, ha? Als ob du nicht alles auseinandernehmen würdest, was ich sage. Okay, Mister, ich habe immer recht. Schnell, Schatz. Schneid Daddy den Kopf ab. Beeil dich. Alter. Wie sie jetzt auch noch will, dass ich ihren Ehestreit mit ihm löse, indem ich ihn umbringe. Alter, wie fertig ist denn das bitte? Alter, die sind so krank, die zwei. Und jetzt? Was hat sie gesagt? Hat sie gesagt, dass wie immer alles meine Schuld ist? Ich wusste, dass sowas passiert. Deshalb habe ich deiner Mutter auch gesagt, dass sie ihre Fresse halten soll. Blöder Wichser! Nein! Halt's Maul! Ich habe gesagt, wenn jemand die Furzkräfte entdeckt, wird er versuchen, mit unserer DNA unser... Hast du überhaupt nicht! Und du bist besoffen! Okay, hör zu. Der Computer braucht nur einen von uns beiden für die DNA-Probe.
Zwingen Sie nicht dazu, sich zwischen uns zu entscheiden. Das ist unfair. Ich stecke in dem scheiß Röhrending fest. Die haben mir die Beine gebrochen und mir fast den Arm abgerissen. Alter, sind die eklig. Vielleicht, wenn ich mich jetzt bewege. Ah, perfekt. Hol dir Mamis Arm. Das sollte reichen. Alter. Von einem deiner Elternteile. Okay. Alter, die sind beide so widerwärtig. Weißt du, was soll ich denn jetzt nochmal? Na komm, scheiß drauf, reiß ihre Arm ab. Nein, bitte, Schatz. Ich habe schon so viel Blut verloren. Okay, das wird sie wahrscheinlich umbringen. Ja, kann ich das bei ihr überhaupt machen? Ohne meinen Arm werde ich sterben. Bitte, töte Mami nicht. Schatz, Mami liebt dich. Alter, scheiß Okay. drauf. Warte. Ist das wegen der Medizin in deinem Essen? Es war nur, um dich zu schützen. Dein Dad wusste von den Nebenwirkungen. Frag ihn. Frag dein Dad mal nach den Nebenwirkungen. Alter, sind die beide so ekelhaft. Hey, hi. Hast du Mom umgebracht? Yes, Ich weiß, dass das schwer ist, aber du musst Mamis Arm abreißen, wenn du hier raus willst. Es hat sie ziemlich übel erwischt. Jemand so stark ist wie du kann den Arm sicher einfach abziehen. Gott, die hätten es eigentlich beide nicht verdient, so ekelhaft wie die sind. Wenn ich hier was benutze. Nein, Schatz, nein. Damit bedient man den Laser. Hör auf. Du bringst Daddy noch um. Alter, eigentlich müsste ich beide umbringen. Scheiße, das ist jetzt schwierig, sich zu entscheiden. Ach, wie Spaß bringen wir es doch bei dem zu Ende. Bitte. Deine Mom hat dich manipuliert. Sie ist das Problem. Töte sie. Ich war doch immer ein guter Vater. Das ist deine letzte Chance. Drück nicht auf den letzten Knopf. Okay, also die hat auf jeden Fall Zeug ins Essen gemischt. Komm, dann muss die halt Raklava. Nein, Schatz, das haben wir doch besprochen. Nein, Schatz, nein. Du bringst Mami um. Du bringst mich um. Oh Gott, das tut so weh. Und hopp, jetzt reißt das scheiß Ding schon ab. Alter. Gut, das war's dann mit ihr. So. Du hast das Richtige getan, Schatz. Jetzt geh schnell Hilfe holen. Organische DNA-Probe Das akzeptiert. ist so fertig und widerwärtig. Daddy ist wirklich stolz auf dich. Eigentlich müsste ich das jetzt auch noch benutzen, um ihn fertig zu machen. Okay. So. Einfach mal zurückgelost. Extremes Gegengift, maximales Wiederbelebungsserum, aber nee, so ekelhaft wie die sich verhalten, hätten sie es eigentlich beide verdient. Ich finde, du ist es echt Jacke wie Hose gewesen, wenn ich dort Tragenummer hab. Weil die hätten es beide verdient. So eklig wie die gegenüber sind, gegenüber waren, gegeneinander waren und wie die sich verhalten, einfach nur widerlich. Holt mich hier raus! Hilfe! Hey, du bist der dumme Viertklässler! Hol mich raus! Ja, komm. Bei 25 Cent. Was sollte das denn? Jetzt kommt der Arsch! Komm, man kriegt noch ein paar Ärsche. Stopp! Ich will keine Ärsche mehr! Die Mädels wollen mich sonst nicht mehr! Ich bezahle jetzt einfach mal munter weiter. Nein! Meine Dance-Moves! Wie soll ich mit den ganzen Ärschen tanzen? Ich gebe ihm immer noch weiter welche. Dann? Anscheinend nichts mehr machbar. Nee. Das ist aber der Oversextklässler. Insofern, der kann nicht genug Ärsche haben. Das muss so. Okay, Greenhouse, Giftshop und Exit. Geht's du hier? Da würde ich aber auch glatt sagen, dass ich hier meinen Cut mache, noch dieser herzzerreißende Entscheidung, Mami oder Daddy, würde ich mal sagen, dass ich hier
erstmal ein Cut setze und wir sehen uns morgen wieder zu Let's Play South Park, die rektakuläre Zerreißprobe auf Pelzig und schauen, was am Ende von dem Genlabor noch auf uns warten wird. Also machen's gut und bis morgen dann. Ayan Yankee.